Können. Indikativ Präsens. Ich kann. Du kannst. Er kann. Sie kann. Es kann. Wir können. Ihr könnt. Sie können. Indikativ Präteritum. Ich konnte. Du konntest. Er konnte. Sie konnte. Es konnte. Wir konnten. Ihr konntet. Sie konnten. Indikativ Perfekt. Ich habe gekonnt. Du hast gekonnt. Er hat gekonnt. Sie hat gekonnt. Es hat gekonnt. Wir haben gekonnt. Ihr habt gekonnt. Sie haben gekonnt. Indikativ Plusquamperfekt. Ich hatte gekonnt. Du hattest gekonnt. Er hatte gekonnt. Sie hatte gekonnt. Es hatte gekonnt. Wir hatten gekonnt. Wir hatten gekonnt. Ihr hattet gekonnt. Sie hatten gekonnt. Indikativ Futur 1. Ich werde können. Du wirst können. Er wird können. Sie wird können. Es wird können. Wir werden können. Ihr werdet können. Sie werden können. Indikativ Futur 2. Ich werde gekonnt haben. Ich werde gekonnt haben. Du wirst gekonnt haben. Er wird gekonnt haben. Sie wird gekonnt haben. Es wird gekonnt haben. Wir werden gekonnt haben. Konjunktiv 1. Präsens. Ich könne. Du könnest. Er könne. Sie könne. Es könne. Wir können. Ihr könnet. Sie können. Konjunktiv 1. Perfekt. Ich habe gekonnt. Du habest gekonnt. Er habe gekonnt. Sie habe gekonnt. Es habe gekonnt. Wir haben gekonnt. Ihr habt gekonnt. Sie haben gekonnt. Konjunktiv 1. Futur 1. Ich werde können. Du werdest können. Er werde können. Sie werde können. Es werde können. Wir werden können. Ihr werdet können. Sie werden können. Konjunktiv 1. Futur 2. Ich werde gekonnt haben. Du werdest gekonnt haben. Er werde gekonnt haben. Sie werde gekonnt haben. Es werde gekonnt haben. Wir werden gekonnt haben. Konjunktiv 2. Präteritum. Ich könnte. Du könntest. Er könnte. Sie könnte. Es könnte. Wir könnten. Ihr könntet. Sie könnten. Konjunktiv 2. Plusquam. Perfekt. Ich hätte gekonnt. Du hättest gekonnt. Er hätte gekonnt. Sie hätte gekonnt. Es hätte gekonnt. Konjunktiv 2. Futur 1. Ich würde können. Du würdest können. Er würde können. Sie würde können. Es würde können. Wir würden können. Wir würden können. Ihr würdet können. Sie würden können. Konjunktiv 2. Futur 2. Ich würde gekonnt haben. Du würdest gekonnt haben. Er würde gekonnt haben. Sie würde gekonnt haben. Es würde gekonnt haben. Wir würden gekonnt haben. Wir würden gekonnt haben. Wir würden gekonnt haben. Ihr würdet gekonnt haben. Sie würden gekonnt haben. Kein Imperativ. Partizip Präsenz. Könnend. Partizip Perfekt. Gekonnt. Partizip Inspeak. Partizip Präsenz. Vielen Dank.